auf Fotos lachen. Schlafend und tobend vergeht die Zeit. Der Himmel reißt auf, als sie dich betten. Schlafend und tobend, wir stehen weit von dir in Trauerketten. Auf der Bühne inspiriert deiner Texte tiefe Fragen, die offenbar und involviert mehr handeln, als sie sagen. Nicht nah bei dir am Punkt des Abschieds. Deine Worte bleiben, schlafend und tobend vergeht die Zeit, um stimmungsvoll zu treiben. Ich habe letzte Nacht geträumt, dass ich ein Vogel sei. Ich flog hoch, fast bis zu den Wolken und sah alles von weiter Ferne. Schlafend und tobend vergeht die Zeit. Früher war eine andere Zeit. Früher waren die Gedanken nah und die Zukunft noch so weit. Und dann warst du weg. Und ich stand da, ungeschickt, wie die Hilferufe, die du vielleicht nie abgeschickt hast. Oder vielleicht doch. Und keiner hat sie gehört. Um ehrlich zu sein, ich habe keine Ahnung, was dich beschäftigt hat. Ich sehe nur noch das Endprodukt. Sehe dich markiert auf Bildern, die dort, wo sie keiner mehr beachtet, kommentiert, verwildern. Du wirkst auf jedem Foto glücklich. Heute weiß ich, du warst es nicht. Doch ein Lachen umspielt trügerisch auf allen Fotos dein Gesicht. Wie ein hoffnungsvoller Traum, bis du wieder mal aufwachst. Wie kannst du innerlich kaputt sein, wenn du auf allen Fotos lachst? Eine Antwort erscheint erst einfach. Maske auf und weggeduckt. Doch was ging in dir vor? Wann hast du erschreckt geguckt? Davon gibt es keine Fotos. Wohl die einsamsten Momente. Keine Filter, keine Freude, keine opulente Hintergrundmusik, wohl nur Stille und die Angst. Doch du kannst es überspielen, wenn du einfach fröhlich tanzt. Und wenn dich welche fragen, wie kannst du das nur machen? Ich dachte, du bist glücklich, man sieht dich auf Fotos lachen. Du wirkst eigentlich nicht traurig. Jetzt stell dich nicht so an. Wird schon wieder. Ausbuchstabierte Hilflosigkeit. Reden und Schweigen hat alles seine Zeit. Doch zu wissen, wann es Zeit ist, zu reden und zu schweigen, schweigend treibt mich diese Frage um, lässt mich zu dir treiben. Manchmal frage ich mich, wie es wäre, wenn ich dich mal wieder treffen würde, so wie damals. Ich würde erzählen von meinem Leben, du würdest erzählen von deinem Leben, oft belanglos, manchmal etwas tiefer. Und wann ging es los, frage ich mich. Mein Bild von dir wird schiefer und zugleich verschwommen. Was oder wer hat dich mitgenommen? Ich habe letzte Nacht geträumt, dass ich ein Vogel sei. Ich flog hoch, fast bis zu den Wolken und sah alles von weiter Ferne. Schlafend und tobend vergeht die Zeit. Ich kann nicht fühlen, was du fühlst, also will ich nicht mehr so tun. Vielleicht hast du lange nicht gelitten, doch vielleicht versteckt schon. Auf Fotos lachen ist vielleicht die erste Lektion. Zeig, dass du keine Angst hast. Keine Schwäche zeigen. Mir geht es gut und dir? Alles bestens. Kurz umarmt steht alles vor dir. Das Band hat sich gelöst. Lasse die Gedanken steigen wie ein Drachen. Es gibt keine Antworten von mir. Ich habe nur ein Foto von dir. Darauf
sieht man dich lachen.